Okay, Horoskop, Digga. Letzter Song von Flair, muss ich sagen, ich hab den nur einmal gehört, danach nie wieder. Ne? Ich fand den krass. Ich hab den nur einmal gehört bei der Reaction, dann habe ich den nie wieder gehört. Ich auch nicht, ich fand den krass. Ah, wir gucken mal. Horoskop, Flair, boah, wir gehen rein. Ich bin gespannt jetzt. Ah, okay, das sah echt cool aus im Trailer. Ich hab den Trailer gesehen davon. Okay. Sah echt nice aus. Shiner-Type-Beat. Ich sag jetzt schon, ne, Leute, die an Horoskope glauben, haut ab. Ja, ja, so, ab, so die haben Schaden. Haut ab. Bitte, an alle Leute, die an Horoskope glauben, löscht euch. Danke. Ich glaub, damit, bitte, lass mich hier. Boah, was hast du letztes Mal gepostet mit Horoskope und Zocken? Was war das so, Frauen sagen, wieso regst du dich auf, das ist nur ein Spiel, aber die lassen deren Laune kontrollieren von Stern und Mond. Scheiße. Wichtig! After Party in einem Lamborghini, no go Ariane Santorini. No go. Die nennt mich Baby, denn ich kaufe Sisi und ich shoot im Ghetto, Gangster Visco Sisi. Digga, der Flair sieht da am Ball mit den sympathischen Damen vor der Ecke. Oh, also seine Videos sind auch mal, die waren leicht, ja, das ja. Ist leicht, easy, das easy. Auch leicht, ehrlich. Ich schlampe Google dir den Nacht mein Horoskop, spritz auf ihre Sillis meine Chromosom. SEK und Nutten wissen, wo ich wohne, sie liegt neben. Doch, SEK und Nutten da, der hat doch Frau nicht. Ich weiß auch nicht. Keiner weiß halt ehrlich. Im Afterparty in einem Lamborghini. No go Ariane Santorini. No go. Sie nennt mich Baby, denn ich kaufe Sisi. Und ich shoot im Ghetto, gehst du Visco Sisi. Sie nennt mich Baby, denn ich kaufe Sisi. Wichtig, Digga. Was Sisi? Chanel, ne? Hab ich auch noch nie so gehört, CC. Blitz auf ihre Sillis, meine Chromosom. SEK und Noten wissen, wo ich wohne. Sie liegt neben mir im Bett, das dreht mich schon. Schöne Berg, du bin ein Aber ich finde, da sind Adlibs, Digga, die muss jetzt nicht sein, ne? Hört sich ein bisschen komisch an. Mit so ein paar Adlibs sind komisch gesetzt. Kobe Baller, die Staatsanwälte, eine Primadonna. Alles go, hier immer wieder Sonnenbank. Kau Chanel für die Baby Mama. Ja, guck das. Was, hä? Was ist für eine Adlib, Digga? Also, oh, ich weiß nicht. Fühl ich auf jeden Fall. Hört sich scheiße an. Mein Name war Dr. König, hat den sechsten Sinn. Bis auf den Richter, meine Dr. Pepper Drink. Deutscher Rap ist ohne mich so random. Ja, aber. Scheiße, ich schwöre, die Adlibs sind komisch, Digga. Ja, der ganze Song ist auch. Na, geht, Digga. Also, okay. Ich finde, die Adlibs sind sehr komisch gesetzt. Ja, macht er schon manchmal solche. Ja, noch nie so komisch gemacht wie jetzt. Rapper cruisen durch, schnieke Phantom. Bam. In Ost-Berlin könnt ihr euch repräsenten. In West-Berlin müsst ihr die Blicke senken. Ist West-Berlin so krass oder was, Digga? Anscheinend, Digga. Nee, Leute müssen Blicke senken und so Geschichten. Rapper kommt mir mit dem gleichen Flow. Deine Bitch, die macht direkt die Beine hoch. Fahr den Aber, Digga, sympathische Damen schon wieder, ne? Muss man sagen, Digga. Dafür muss man auch Props geben, ehrlich. Ja, ne, guck Miami Nike, guck. Arnett Woman, Mann, du bist und bleibst ne Ho. Was ist das für eine Adlib? Ich schwöre, Digga, was. Also, die Adlibs sind echt scheiße. Sie macht direkt die Beine hoch. Fahr den Bett, guck Miami Nike, guck. Arnett. Boah. Ich schwöre, Digga. Ficke. Woman, Mann, du bist und bleibst ne Ho. After Party in einem Lamborghini. Ach, Basul, dein Hengst ganz da ist irgendwie. Ja, der ist doch da, Digga. Ehrlich, super. Date die. Nimm mich, Baby, denn ich kaufe Sisi und ich shoot im Ghetto, gehst du wie es Schlampe Google dir den Nacht mein Horoskop, spritz auf ihre Sillis meine Chromosom. Der hat echt Spaß am Video, ehrlich. Digga, die haben Schaden. Aber Basul, dein Hengst, der ist echt gerne dabei bei Flair. Ja, ja, safe. No go Ariane Santorini. No go. Die nennt mich Baby, denn ich kaufe Sisi und ich shoot im Ghetto, gehst du wie es Ich schlampe Google dir den Nacht mein Horoskop. Kann man stolz sein, dass man Nutten fängt? So ist das ganz ey. Der eine so, der andere so, ne? Ja. Ich bin jetzt auch nicht so der Typ für sowas, aber Digga, manche mögen es und feiern sich dafür, manche nicht. Dann Bitch, ich geh und kaufe Gigi. Kann sie blasen, boah, ich gern für Sisi. Boah, meine City und ich cruise im Gini. Hamburg Rapper, das ist mich nur Sneaky. Oh. Da wurde jetzt auch ein bisschen geschossen kurz, ne? Man sagt, Bones wird diese Stelle morgen in seiner Instagram-Story posten. Ich schwöre, Bones ist auch so ein Trollweicher aus seinem Tier. Richtig. Er nimmt einfach Stellen aus Musikvideos oder aus Interview-Posten hier einfach so. Und Flair fühlt sich richtig getriggert immer, ne? So lustig. Kofferraum, die Drogen und Designer-Brand. Schmeiß die Scheine auf die Bitch im Private Dance. Hangerblock so wie Amazing Spider-Man. In Panic Room ist deine Gang am Twitchen. Panic Room ist deine Gang am Snitchen. Oh, aha, okay. Panic blendet, wenn die Bäume splitzen. Und deutscher Rap mal wieder nicht am Grimm. Oh, no. Der Richter sagt, ich bin ein Public Enemy. Ob ich wirklich schuldig bin, ist relativ. Auch wird gegen die Leute da oben geschossen. Die Lines sind doch nicht so schlecht, Alter. Der Song, ich will. Ich schwöre, der Song ist. Ich finde, die Adlibs sind nur scheiße. Ehrlich? Ich finde, die Adlibs sind richtig wack. Ja. Aber der Song an sich, ohne Adlibs würde, glaube ich, mehr ballern. Also ohne bestimmte Adlibs auf jeden Fall, ne? Digga, safe! Ja. Denk an Katja, wenn ich in der Zelle lieg. Freiheit schmeckt so wie eine Tüte Jellybeans. After Party. Freiheit Jelly schmeckt Beans. Wie eine Tüte Jelly. Was sind Jellybeans, sag mal? Diese ekligen, wo du einen nimmst, sind entweder eklig oder lecker. Ah! Digga, mit denen schlecht. Freiheit schmeckt wie eine Tüte Jelly Beans.
Kann gut sein, aber oh ja, okay. In einem Lamborghini, no go, Ariani, Santorini. No go. Die nennt mich Baby, denn ich kaufe Sisi und ich shoot im Ghetto, gangsta wie Scorsese. Ich schlampe Google dir den Ja, bietet so, ah ja, das ist, soll ja auch so sein. SEK und Noten wissen, wo ich wohne. Sie liegt neben mir im Bett, ich dreh mich um. After Party in einem Lamborghini, no go, Ariani, Santorini. No go. Ja, ich finde den Beat auch nice, ich höre, der Beat gefällt mir gut. Also ich finde, der Song ist eigentlich nicht schlecht, nur die Elben sind richtig, also wirklich wack. Blitz auf ihre Silis, meine Chromosom. SEK und Noten wissen, wo ich wohne. Sie liegt neben mir im Bett, ich dreh mich um. Ja, also Video ist auf jeden Fall sehr schön. SEK und Noten wissen, wo ich wohne. Sie liegt neben mir. Das ist die beste Jacke, die er anhatte, fand ich. Ja, ich bin die Canada Goose. Canada Goose. Ja, ist auf jeden Fall fertig. Ja, erstmal, ist, ne? Also Video finde ich, war cool, war easy so. Ja, Video auf locker, war cool, Digga, hier ein paar coole Szenen, da ein paar coole Szenen. Aber der Song an sich, Digga, mit diesen Adlibs und so, war jetzt auch nicht so cool, Digga, ehrlich. Würde ich so ein 6 geben. Eine 6 von 10, was sagt ihr von 1 bis 10? Ich gebe so 5. Ich schwöre, die Adlibs waren so schlecht. Also die Adlibs waren wack. Der Beat war auch cool. 6? Ja, 6 doch. Was sagst du? 5. Ja. Da würde ich mir nicht nochmal geben, ehrlich. Nee, ich leider. Nicht, Digga. Vielleicht, ich Video noch ein, vielleicht zu, mit Video noch einmal, ne, um die netten Damen zu sehen und um das Video nochmal zu betrachten, weil das Video war ganz cool, aber sonst. Nee, Digga, ehrlich. War nicht ja, so Blair, der macht das oft so, ne? Hm. Die Adlibs. Na, aber doch nicht. Ich schwöre, ich habe schon viele Flair-Songs gehört. Aber so schlechte Adlibs habe ich noch nie gehört. Sag dir ehrlich. Ich sag dir ehrlich. Ich glaube. So schlecht habe ich die noch nie gehört. Im letzten Song waren die nicht so. Und davor auch nicht, Digga. Also diesmal hat er wirklich reingeschissen mit schlechten Adlibs.